Hi, how's it going? Hallo, wie geht's? Today, we're going to travel from Berlin to Prague, and we're going to go by train. Im heutigen Video wirst du lernen, wie du auf Englisch ein Ticket kaufen kannst. How to buy a train ticket. Wie du den Zugfahrplan lesen kannst. How to read timetables. Und ein paar andere Redewendungen. Hast du schon mal auf Englisch versucht, ein Ticket zu kaufen? Have you ever tried to buy a ticket using your English? It's quite easy. Let's start. This is Patrick. He's at the main station. Den kompletten Film und viele weitere findest du auf www.sofatutor.com. Über 7000 Lernvideos erklären dir, was du für gute Noten wissen musst. Tests überprüfen dein Wissen nach jedem Video. Echte Lehrer helfen dir im täglichen Live-Chat sofort bei deinem Problem. Du kannst außerdem Privatstunden bei deinem persönlichen Online-Tutor buchen, um tiefer in ein Thema einzutauchen. So helfen wir dir, deine Zensuren ohne großen Aufwand zu verbessern. Probiere es am besten sofort aus. Auf www.sofatutor.com